So, liebe Leute, da ich vor absoluter Langeweile nichts mehr mit mir anzufangen weiß, habe ich mir gedacht, du könntest eigentlich mal verschiedene Geräusche mit dem Mikrofon versuchen. Das Ergebnis kommt hier. Viel Spaß. Meine Damen und Herren, willkommen auf unserem Flug von Palma de Mallorca nach Dresden. Wir werden Sie nun mit den Sicherheitsvorschriften hier an Bord vertraut machen und uns freuen, wenn Sie uns auch zuhören würden. Für alle anderen gibt es Schwimmwesten unter Ihren Sitzen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. All under control. Out. Got the countdown. 3, 2, 1, and target. Man, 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 many, man, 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 many, man, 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 many, man, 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 many, man, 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 many, man, man, man. Und das war's auch schon wieder von meiner Seite. Ich hoffe, ihr hattet etwas Spaß dabei und würde mich natürlich freuen, wenn ihr immer mal meinen Kanal ein bisschen abonniert, weiterreicht, kommentiert. Ja, ansonsten war an der Produktion nichts weiter als meine eigene Stimme verantwortlich. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und bis zum nächsten Mal. Ciao.